الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت ये अल्लाह ताला का हम पर एहसान है
कि उसने हमें ज़माने के इमाम मसीह माऊद और मेहदी माऊद को मानने की तौफीक अता फरमाए। anzuerkennen und an ihn zu glauben. Wo immer wir der Rechtleitung bedürfen, wo wir den Bedarf haben, etwas zu verstehen, wenn es darum geht, die Perlen der Weisheit des Heiligen Koran zu suchen, so können wir uns an die Bücher und die Aussagen des von Gott gesandten Messias wenden und wir finden dort Rechtleitung. Die Verse, die ich eingangs rezitiert habe, diese werden auch in der zweiten Rakat des Jumma-Gebets rezitiert. Das sind die Verse der Surah Al-Rashiyah. Der erste Vers, أَفَلَا يَنْظُرُونَ إِلَى الْإِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ. Betrachtet ihr etwa nicht die Kamele, wie sie erschaffen wurden? Die Interpretation dieses Vers, die der verheißene Messias a.s. gemacht hat, ist in seiner Tiefgründigkeit und in seiner Schönheit und in seiner Weisheit. Und in der Hinsicht, dass sie in der Praxis umgewandt wird, ein ausgezeichnetes Bild. Der verheißene Messias a.s. hat aus diesem Vers die Thematik des Prophetentums besprochen und des Imamats. Und die grundlegende Sache, die für diejenigen wichtig ist, die an den Propheten glauben, nämlich der Gehorsamkeit, der absolute Gehorsamkeit, dieses wurde mit dem Begriff der Kamele, mit dem Wort der Kamele verknüpft und erläutert. Auf den ersten Blick mag das nun etwas merkwürdig erscheinen. Was ist denn der Zusammenhang zwischen Kamelen und des Prophetentums und der Imamat? Aber der verheißene Messias a.s. hat das so offenkundig dargelegt, dass man ins Erstaunen versetzt wird, wenn man diese liest. Der verheißene Messias a.s. sagt, der heilige Koran, der Vers des heiligen Korans, أَفَلَا يَنْظُرُونَ إِلَى الْإِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ. Dieser Vers bespricht die Thematik des Prophetentums und der Imamat. Für den Kamele gibt es im Arabischen mehr als 1000 Begriffe. Und dann wurde aus diesen Begriffen das Wort Ibil erwähnt. Was ist die Weisheit dahinter? Man könnte ja auch Ilal Jamal sagen, also Jamal ist ein weiterer Begriff für Kamel. Der verheißene Messias a.s. sagt, Jamal heißt, wird für ein Kamel angewandt, wobei das Wort Ibil für mehrere Kamele verwendet wird. Und da Gott bezweckt, dass er mit diesem Begriff auf gesellschaftliche Zusammenhänge hinweist, hat Allah dieses Wort Ibil benutzt und nicht Jamal. Wir sehen, dass die Kamele die Fähigkeit besitzen, einander zu folgen. Schaut, dass Kamele eine lange Reihe bilden und betrachtet doch, wie die Kamele hintereinander auf einer bestimmten Weise laufen und derjenige Kamel, der an der vordersten Front läuft und ganz vorne läuft, ist derjenige, der am erfahrensten ist. Und hinter ihm laufen die Kamele mit einer mäßigen Geschwindigkeit und keiner von denjenigen, die hinter diesem ersten Kamel laufen, bedürfen die Notwendigkeit, dass sie auf der gleichen Ebene laufen wie der erste Kamel. Deshalb hat Allah Ta'ala gesagt, أَفَلَا يَنْظُرُونَ إِلَى الْإِبِلِ.
Er hat uns auf diesen Zusammenhang hingewiesen, dass die Kamele in einer Reihe hintereinander laufen. So ist das wichtig, dass auf gesellschaftlicher auf dem gesellschaftlichen Niveau, dass es einen Imam gibt. Das ist das Erste, was wir bedenken müssen. Das heißt, um die Einheit und den Zusammenhalt in der Gesellschaft sicherzustellen, ist es wichtig, dass es einen Imam gibt. Darüber hinaus muss man bedenken, dass es so der Fall ist, dass wenn es keinen Imam auf der Welt gibt, denn das Leben auf dieser Welt ist ja auch eine Reise. Und wenn es keinen Imam gibt, dann werden die Gläubigen verstreut. Darüber hinaus sehen wir, dass der Kamel weite Strecken laufen kann und weite Reisen unternehmen kann. Und ein weiteres Merkmal des Kamels ist, dass er große Wasserreserven speichern kann. Darin ist die Botschaft verborgen, dass der Mensch auch weitsichtig handeln soll und gottesfürchtig handeln soll und so sein Leben gestalten soll. Mit diesem Begriff wird uns die Gehorsamkeit gelehrt, so wie anhand des Beispiels des Kamels der Gehorsam gezeigt wird und wie die Kamele ihrem Imam folgen, so ist es für die Menschen wichtig, dass sie auch ihrem Imam gehorchen, denn bei den Kamelen ist es so, dass die Kamele, die dem Ersten gehorchen, auch ebenfalls ihren Anführer gehorchen. Also, in dieser Zeit, wo Allah Ta'ala uns gemäß seinen Versprechen und gemäß den Prophezeiungen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam den verheißenen Messias al-Islam geschickt hat und uns dann auch noch die Ehre zuteil werden ließ, an ihn zu glauben und ihn anzuerkennen und anschließend uns die Möglichkeit gegeben hat, dass wir mit dem Khilafat verbunden sind. So ist es unsere Pflicht, dass wir diesen Geist des Khilafats, diese Botschaft verinnerlichen. Der verheißene Messias al-Islam hat gesagt, also ich erläutere gerade die Zusammenfassung, der verheißene Messias hat gesagt, es wird Leute geben, die in meinem Namen das Treuegelübde von der Jamaat abnehmen. Das heißt, die in der Stellvertreterschaft zu mir, das heißt also Khalifen, das Bad abnehmen werden von den Gemeindemitgliedern. Also, wenn sie nun das Bad ableisten auf der Hand des Khalifen, dann geht die Kette zurück zum verheißenen Messias al-Islam. Und diese Beziehung zum Imam, welche sie aufrecht erhalten haben und geknüpft haben, es bedeutet, dass der verheißene Messias al-Islam, dass das Bett des verheißenen Messias al-Islam durch das sich zusammenklammern am Khilafat, dass das der Garant ist für den Fortschritt und für die Entwicklung. Die Jamaat kann nur dann voranschreiten, wenn wir uns zusammen festhalten am Khilafat, am System des Khilafat. Nur dadurch können wir durch die satanischen Angriffe uns wehren. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dass der Imam ein Schutzschild ist. Also bleibt hinter diesem Schutzschild, dann bleibt ihr sicher. Und hinter einem Schutzschild zu bleiben, bedeutet, dass man absoluten Gehorsam zeigt. Dass man auf einem vorgegebenen Linie läuft,
die für ein bestimmtes, sobald man auch nur ein Quäntchen von diesem Weg abweicht, besteht die Gefahr, dass man irre geht, dass man verloren geht. Dann für den Gehorsamkeit müssen wir uns auch dieses Hadith des weißen Messias, des heiligen Propheten immer vor den Augen führen. Wer immer meinem Amir gehorcht, der gehorcht mir. Und wer ungehorsam gegenüber meinem Amir ist, der ist ungehorsam mir gegenüber. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, es gibt auch weitere Ahadith bezüglich des Gehorsamkeit und der Gehorsamkeit. Und ebenso finden wir auch verschiedene Verse im Heiligen Koran, die auf den Gehorsam hinweisen. Deshalb, da darin die Botschaft verborgen liegt, dass nur dadurch der Fortschritt und die Entwicklung der Jamaat garantiert werden kann. Und gerade in der heutigen Zeit, wo wir im Namen der Freiheit jene falsche Ansichten und Gedankengut vermittelt wird, nämlich, warum sollen wir uns an bestimmten Sachen richten? Warum gibt es bestimmte Regeln? Warum haben wir nicht in bestimmten Sachen vollkommene Freiheit? Ein Ahmadi-Muslim sollte stets bedenken, dass der Islam seinen Gläubigen jede regelrechte Freiheit seinen Gläubigen eingeräumt hat. Und so viel Freiheit, wie es in dem Islam gibt, gibt es vielleicht in keiner anderen Religion. Jedoch hat der Islam auch bestimmte Grenzen festgesetzt. Und diese dienen dazu, dass der moralische Zustand des Menschen verbessert wird und dienen der Besserung der Jamaat. Und dass man sich innerhalb dieser Grenzen bewegt, ist von absoluter Notwendigkeit. An dieser Stelle möchte ich auch die Amtsinhaber anweisen, wenn sie unterstützend wirken wollen für die Entwicklung der Jamaat und wenn sie nicht nur ein Amt tragen, damit sie ihre Größe zum Ausdruck bringen, dann müssen sie das Thema der Gehorsamkeit an erster Stelle beherzigen. Und die Amtsinhaber, damit meine ich die Amtsinhaber von jeglichem Stand. Und auf jeder Ebene werden wir dann das Beispiel der Gehorsamkeit sehen. Dann sehen wir alle, wie die Kamele in einer Reihe hintereinander laufen, also in den Fußstapfen des Imams treten und seinen Fußstapfen folgen. Also auch die Präsidenten, die Sadran und andere Amtsinhaber müssen reflektieren, ob ihr Beispiel der Gehorsamkeit derart ist, ob sie jede Anweisung, die vom Khalifen der Zeit kommt, dieser Folge leisten oder ob sie versuchen, diese auf verschiedene Weise zu deuten. Wenn sie versuchen, bestimmte Anweisungen immer zu deuten, dann ist das kein Gehorsam. Es gibt ein Beispiel in den Ahadith von den Zeiten des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, als Hazrat Abdullah bin Masud nur einst die Stimme des heiligen Propheten hörte, hat er sich sofort auf die Straße, wo er unterwegs war, hingesetzt und er hat nicht darüber nachgedacht, dass diese Anweisung vielleicht für diejenigen gedacht war, die in der Moschee sich befinden. Und so hat er sich leise sitzend nach vorne bewegt hin zur Moschee und als einer fragte, was ist mit Ihnen los? Warum rücken Sie so auf Knien nach vorne? Antwortete dieser,
ich habe von drinnen die Stimme des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gehört. Setzt euch, so habe ich mich hingesetzt. Der Fragende sagte, diese Anweisung galt doch denjenigen, die in der Moschee waren. Hazrat Abdullah bin Masud sagte, das ist mir ziemlich gleich, das ist für uns alle. Wenn ich die Stimme des Propheten Allahs höre, dass er etwas sagt, dann muss ich Gehorsamkeit zeigen und das ist meine Absicht und das ist mein Zweck. Das sind die Maßstäbe der Gehorsamkeit, die wir erlangen müssen. Manchmal ist es so, dass wenn man eine Botschaft, eine Anweisung vom Kalifen erhält, dann leistet man dieser Folge, ja natürlich, aber man hat bestimmte Bedenken dabei. Und man ist nicht gewillt, dieser zu folgen. Und das ist keine Gehorsamkeit, dass man zwar einem Befehl Folge leistet, aber nicht damit einverstanden ist. Gehorsamkeit bedeutet, dass man sofort Gehorsamkeit zeigt und dass man eine eigene Meinung hat, ist an sich nicht verkehrt. Aber wenn in einer bestimmten Angelegenheit der Khalif einen Beschluss erlässt und sagt, dass auf einer bestimmten Weise gehandelt werden soll, dann muss man sofort seine eigene Meinung aufgeben. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib pflegte zu sagen, dass in einigen Angelegenheiten habe ich meine eigene Meinung und mit Argumenten lege ich diese dem Kalifen der Zeit vor, aber wenn meine Meinung abgelehnt wird, dann da kam mir nie der Gedanke, warum wurde dieser Gedanke abgelegt. Dann wird meine Meinung, die Meinung des Kalifen ist. Wenn wir mit absoluter Gehorsamkeit, dann versuche ich mit absoluter Gehorsamkeit diesem Befehl des Kalifen Folge zu leisten. Der verheißene Messias a.s. sagt, dass man sich so in die Hände des Kalifen legen sollte, wie die Leiche in der Hand des Bestatters, der die Leiche wäscht. So sollte man sich dem Imam der Zeit übergeben. Und wenn wir dieses Maß erreichen an Gehorsamkeit, dann können wir wirklich in der Tat Menschen werden, die dieses Betgelübde dem gerecht werden. Dann können wir auch diese Maßstäbe erreichen. Also jeder von uns, der das Treuegelübde versprochen hat, wird durch seine Tat es beweisen müssen. Durch sein Beispiel für die neu kommen, in die Jamaat eintreten, sowohl für ihre Nachkommenschaft zeigen, auch die Jugendlichen müssen ihre Beispiele zeigen, dass sie ein Vorbild werden, auch für Ältere, dass auch Ältere und auch Jüngere davon lernen. Und am meisten muss dieses vorbildhafte Verhalten von oben bis unten auf jeder Ebene, jeder Amtsinhaber verinnerlichen. Manchmal entsteht die Frage, das ist die Frage, also wenn es stimmt, dass diese Fragen aufstehen, die zu mir gelangt sind, dass einige sich diese Frage stellen, dass der absolute Gehorsamkeit vielleicht doch einen Schaden in sich trägt. Und dieser Gedanke ist vielleicht darauf begründet, weil sie den absoluten Gehorsam als schädlich erachten, weil vielleicht in Deutschland Hitler diesen absoluten Gehorsamkeit durchgesetzt hat und als Diktator geherrscht hat. Und deshalb hat man den Eindruck, dass man im Zweiten Weltkrieg, also die Deutschen, verloren haben. Und davon
Schaden getragen haben. Ich möchte an dieser Stelle jeden Ahmadi und jedem, der neu in die Jamaat kommt, und jedem Jugendlichen klarstellen, dass das Imamat und das Khilafat, und Diktatur, dass es einen sehr großen Unterschied gibt zwischen diesen. Khilafat bedeutet, Khilafat ist die Institution, die nach dem weißen Messias Islam errichtet wurde, gemäß den Versprechen Allahs. Und jeder Gläubige verspricht, dass wir das Khilafat weiterhin tragen werden, dieses System. Es gibt keinen Zwang im Glauben. Jeder, der aus freiem Willen dieser Gemeinde beitritt, für ihn ist es dann wichtig, dass er für die Stärkung des Glaubens auch dem Imam gehorcht. Und dann muss man solch ein ein Beispiel an den Tag legen, welches für den Zusammenhalt der Nation wichtig ist. In dem Gehorsam eines Imams also indem man dem Kalifen folgt, müssen wir versuchen, die Welt zu dem Kalifen zu führen. Es gibt Menschen, die keinen Imam haben. Es gibt andere Gruppierungen, die keinen Imam haben. Und die Bemühungen, die die Jamaat unternimmt, indem sie sich mit dem Khilafat verbindet, all diese Bemühungen und Anstrengungen, der Erfolg dieser Bemühungen zeigt doch, dass die wahre Lehre des Islam zwar auch, oder die Wahrheit des Islam auch andere Muslime haben, aber mit der wahren Lehre des Islam können diese Erfolge nur dann erzielt werden, nur dann kann man Erfolg erlangen, wenn man sich mit dem Khilafat verbindet. Dann der Grund des Khilafat, der Sinn des Khilafat ist auch, dass man die Rechte der Menschen wiederherstellt, dass man diese Rechte wieder etabliert und dass man gemeinsam versucht, diese Rechte der Menschen zu wahren, dass man dem Glauben den Vorrang gibt gegenüber der Welt. Dafür ist es wichtig, dass man die Jamaat immer wieder darauf hinweist, dass die Religion in jedem Falle Vorrang haben muss vor dem Weltlichen. Und darin ist euer Fortbestand gesichert. Und das ist auch die Aufgabe des Khilafat, für die Wiederherstellung der Einigkeit, für das Tawhid Allahs sich zu bemühen, ist auch die Aufgabe des Khalifen. Wohingegen wir sehen, dass weltliche Anführer, ihnen kümmert nur, dass sie ihre weltlichen Machtbereiche ausweiten. Darum sind sie Tag und Nacht besorgt, dass sie ihren Einflussbereich ausweiten, dass sie andere unterwerfen. Schauen Sie doch auf der Welt. Es gibt Regierungen, die die Souveränität anderer Länder missachten und versuchen, andere einzunehmen, seien es Diktatoren oder auch demokratische Regierungen. Das ist die Vorangehensweise der weltlichen Mächte. Ihr falscher Stolz, für ihren falschen Stolz missachten sie die Gerechtigkeit. Welcher Diktator ist es, der mit den Bürgern seines Landes auch eine persönliche Beziehung pflegt? Der Khalif der Zeit pflegt eine persönliche Beziehung
mit jedem Ahmadi, der auf der ganzen Welt ist, und ein Ahmadi, der aus verschiedenen Nationen und Völkern stammt, wenn wir allein die täglichen Briefe betrachten, die ich erhalte, dann ist das eine Sache, die unglaubwürdig ist für die weltlichen Personen. Es ist nur das Khilafat, welches sich kümmert für den Schmerz eines Ahmadis, egal wo er sich befindet auf der Welt. Welcher weltlicher Anführer ist es, der denn für die Kranken betet? Welcher Anführer ist es? Der besorgt ist, dass die jungen Mädchen seines Volkes vermählt werden. Welcher Anführer ist es? Der besorgt ist darum, um die Bildung der Jugend. Ja, es ist richtig, dass auch Regierungen Bildungseinrichtungen einweihen und sich für die Bildung aufkommen und sorgen, aber die Bildung der Kinder, der Jugend, die wir sehen auf der ganzen Welt, die wahre Sorge trägt nur der Khalifa, der Khalif der Zeit. Es ist nur die Jamaat Ahmadiyya, die Glückseligen sind, um die sich der Khalif sorgt, um deren Gesundheit sich der Khalif sorgt. Dann gibt es Probleme bei der Eheschließung. Kurzum, es gibt kein Problem der Ahmadis, der weltweiten Ahmadis, sei es individueller oder kollektiver Natur. Es gibt kein Problem, worum sich der Khalif nicht kümmert und sich nicht vor Gott niederwerft und Gott darum bittet, um diese Probleme zu lösen. Ich sowohl wie die Khalifen vor mir haben dies getan. Ich habe ein Bild gezeigt von den mannigfachen Aufgaben, die Allah Ta'ala dem Khalifen auferlegt hat. Es gibt kein Land auf der Welt, es gibt keine Nation, wo vor dem Schlafengehen ich nicht in meinen Gedanken hinkomme. Und auch beim Schlafen und auch wenn ich schlafe und auch wenn ich wach bin, bete ich für alle. Ich sage dies nicht, dass es eine gute Tat von mir ist oder dass ich damit was bezwecke, sondern nur, damit ich weiterhin demütig diesen Dienst erweisen kann. Was ich sagen möchte ist, man kann Khilafat und weltliche Anführer überhaupt nicht vergleichen. Manchmal ist es so, dass wenn ich mit weltlichen Anführern darüber spreche, in bestimmten Sachen, wenn ich denen nur sage, wie die Post ist, die ich jeden Tag empfange, dann sind diese ins Erstaunen versetzt und sagen, wie ist es möglich, dass sie so viele Briefe bekommen? Ich möchte auch das Missverständnis einiger beseitigen, obwohl ich das auch zuvor schon erwähnt habe in den Khutbat, die ich über die Bedingungen des Bad gehalten habe, dass jeder Ahmadi verspricht, die Maruf-Entscheidung des Khalifen Folge zu leisten, zu befolgen. Einige glauben, dass sie Maruf definieren müssen. Ihnen sei klargestellt, dass die Definition von Maruf Allah und sein Prophet schon getan haben. Sie haben es bereits definiert, diesen Begriff. Maruf ist eine Entscheidung, die gemäß den Lehren des Heiligen Koran und der Sunna ist. Das Khilafat, welches gemäß den Prophezeiungen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nach dem Prophetentum etabliert werden sollte, das Khilafat, das gemäß diesem Wege handeln soll, also gemäß dem Wege des Propheten,
Und das Khilafat, was gemäß den Prophezeiungen des verheißenen Messias auch immer währen wird. Wie ist es möglich, dass dieses Khilafat gegen die Lehren des Heiligen Koran und der Sunna handelt? Und das ist Maruf und das ist mit Maruf gemeint. Ohne Gehorsamkeit gibt es keinen Ausweg für die Menschen. Oder jene, die Meinungsunterschiede mit dem Koran und der Sunna haben, dann sollen sie beweisen, dass diese oder jene Tat des Khalifen nicht dem heiligen Koran entspricht. Der heilige Prophet Islam hat auch in einer Überlieferung gesagt, dass das Vorbild und die Handlungsweise der rechtgeleiteten Khalifen auch für euch zu befolgen sind. Und deshalb, bevor man die Anweisung des Khalifen bewertet, muss man sehr tiefgründig überlegen. Wenn man einen Meinungsunterschied mit dem Khalifen hat, dann muss man im Rahmen des Respekts den Khalifen einschreiben. Es ist nicht in Ordnung, dass man hier und dort verschiedene Gerüchte verbreitet, dass das und dies meine Meinung ist und das so sein sollte. Wenn das so ist, dann ist es ein Fehler, damit, falls es Missverständnisse gibt, damit der Khalif die Möglichkeit hat, diese zu beseitigen. Und falls der Khalif es als wichtig erachtet, es der Jamaat mitzuteilen, dass er die Jamaat darüber aufklärt. Die Jamaat, wenn die sich ausbreitet, wenn sie zunimmt, dann gibt es auch immer mehr Leute, die einen Hass haben gegenüber der Jamaat, die Neid verspüren. Wahre Treue zum Khilafat ist, dass man die Pläne und diese Ränke, die diese Leute schmieden, auf jeder Ebene zunichte macht und jene, die versuchen, gegen das Khilafat zu agieren und da bestimmtes Gedankengut zu verbreiten, dass man diese erst gar nicht dazu kommen lässt. Es gibt eine Begebenheit von Hazrat Maulana Sher Ali Sahib, der nach England kam, um die Übersetzung des Heiligen Koran in Englisch zu übersetzen. Von Bombay war seine Abfahrt und als er da war, kam der Freitag und die Jamaat hat ihn gebeten, heute ist Freitag und wir bitten Sie, dass Sie das Jumma-Gebet leiten. Sie kommen gerade von Qadian, Sie sind ein Sahabi, Sie sind ein Besurg, damit wir auch von Ihnen profitieren. Und auch die Jamaat-Leute kannten ihn vorher nicht in Bombay und auch er kannte sie nicht. Er hat die Khutbah gehalten und hat gesagt, ihr kennt mich nicht. Viele von euch haben mich nicht einmal gesehen vorher. Ihr habt mich gebeten, dass ich das Jumma leite und habt mich zum Imam gewählt heute hier. Die islamische Lehre ist, wenn der Imam einen Fehler beim Namaz macht, dann soll man Subhanallah sagen. Gepriesen sei Allah. Wenn der Imam sich dann korrigiert, dann ist in Ordnung. Eure Aufgabe ist es, wenn er sich nicht korrigiert und weiter halt diesen Fehler macht und ihnen das nicht bewusst wird, trotzdem ist es eure Aufgabe, dass ihr mit absolutem Gehorsamkeit ihm Folge leistet und ihr habt nicht das Recht, ein eigenes Namaz zu beginnen. Ihr müsst euch genauso hinsetzen, aufstehen und euch niederwerfen, wie der Khalif das tut, wie der Imam das tut. Darüber hinaus sagte der, wenn das bei einer vorübergehenden Imamet das der Maßstab für die Gehorsamkeit ist, wie hoch ist der Maßstab der Gehorsamkeit? Wie hoch muss denn die Gehorsamkeit sein, wenn ihr dann in dem freiwilligen Treuegelübde zum Khalifen der Zeit eintretet und mit ihm das Gelübde schließt? Wie groß muss denn dann eure Gehorsamkeit sein? Also betrachten Sie, wenn Sie sich mit dem Khalifen verbinden, dann ist Gehorsamkeit von absoluter Notwendigkeit. Der verheißene Messias der Islam sagt, dass die Gehorsamkeit eine Sache ist, wenn sie mit Aufrichtigkeit getan wird, dann verspürt man eine wahrhaftige Freude. Der verheißene Messias der Islam sagt, man braucht nicht so viele Anstrengungen und Mujahadat,
also sich Bemühungen und Anstrengungen im Wege Allahs, wie man Gehorsamkeit braucht. Aber die Bedingung ist, dass man aufrichtigen Gehorsamkeit zeigt. Bei der Gehorsamkeit ist es wichtig, dass man sein eigenes Ich aufgibt. Ohne dies ist Gehorsamkeit nicht möglich. Und die niedrigen Gelüste sind es doch, die auch als ein Götze in den Herzen jener sind, die behaupten, an die Einheit Gottes zu glauben. Der weiße Messias sagte, kein Volk kann als Volk angesehen werden und in ihnen kann nicht der Geist der Einheit eingeflößt werden, solange sie nicht Gehorsamkeit zeigen. Wenn er sagt, lassen Sie die Meinungsverschiedenheiten weg, seien Sie einem gehorsam, demjenigen gehorsam, für den Allah es erwünscht. Die Hand Allahs ist über die Jamaat. Das ist doch darin verborgen, dass Allah die Einheit liebt, das Tawhid liebt. Und dieses Tawhid kann nicht hergestellt werden, solange keine Gehorsamkeit gezeigt wird. In der Geschichte des Islam sehen wir, dass die Gefährten auch nicht zurückschreckten, um sich abschlachten zu lassen, um der Gehorsamkeit willen. Damit ist nicht gemeint, dass sie mit dem Krieg den Islam verbreitet haben. Nein, damit ist nur gemeint, dass die Kriege, die sie führen mussten und die Angriffe, die die Gegner unternahmen, diese haben sie nicht daran gehindert, dass sie weiterhin ihrer Aufgabe folgen. Und mit diesem Gehorsamkeit standen sie und haben Gehorsamkeit gezeigt, auch gegen Heere, die viel größer waren als sie selber. Wir sehen, dass die Anhänger von Hazrat Musa a.s., weil sie nicht absoluten Gehorsamkeit zeigten, 40 Jahre lang von den Segnungen Allahs entbehrt wurden. Also, wenn wir die Segnung des Khilafats ernten wollen, dann müssen wir den Dschihad dieser Zeit, also den Dschihad der Tarbiyat, führen. Dann müssen wir diesen Dschihad, der durch Tabligh geschieht, führen. Dann müssen wir diesen Dschihad der Tabligh, der hinter dem Khalifen zu führen ist, auch führen. Das Beispiel dieses Dschihads ist das Beispiel, was der weiße Messias der Islam erläutert hat, mit den Kamelen. Man muss die Gehorsamkeit zu einer zweiten Natur werden lassen für sich. Man muss über alles andere die Gehorsamkeit gegenüber dem Imam Vorrang geben. Ich möchte weiterhin im Lichte der Interpretation des verheißten Messias al-Islam weiter ausführen. Der verheißte Messias al-Islam sagt, man muss ein großes Vorbild an den Tag legen bezüglich Gehorsamkeit. Wenn man mit dem Khilafat verbunden ist, kann man mit Geduld durch schwierige Zeiten gehen. Nur durch das Khilafat ist dies möglich. Wenn die Gegner der Ahmadiyya, so sehr sie versuchen, uns zu unterdrücken, die Gegner der Ahmadiyya, und so mehr sie versuchen, uns niederzukriegen, und so sehr sie versuchen, uns auszuradieren, Allah wird uns trotz all diesen Bemühungen uns auf unserem Wege standhaft machen. Wir sehen heute, dass andere Muslime, dass auch sie behaupten, an den Koran zu glauben und der Sunna zu befolgen. Aber wir sehen, dass wir in ihnen keine Standhaftigkeit sehen, keine Geduld sehen.
Sie bringen den Islam nur in Verruf. Welche andere Tat üben sie denn aus, als den Islam in Verruf zu bringen? Also, es ist doch das Merkmal der Jamaat des Verheißten Messias al-Islam, dass sie mit Geduld und mit Ausharren solche Beispiele an den Tag legen, dass es doch einen verwundert. Sie zeigen diese Beispiele, die die Muslime in den früheren Zeiten gezeigt haben. Und dadurch wird halt auch die Thematik, die Islamma Yahla Kubihim verdeutlicht, das heißt, dass die Späteren sich zu den Ersteren gesellen werden. Dann sagte der verheißene Messias al-Islam, dass der Kamel sich große Wasserreserven anhäuft, damit er, falls er Wasser braucht, davon schöpfen kann. Der verheißene Messias al-Islam sagte, so soll auch der Gläubige für seine Reise stets wachsam sein und vorbereitet sein. Und wie kann man sich vorbereiten? Das kann man halt nur mit Proviant. Und das kann man nur, wenn man Proviant sich anhäuft. Und der Gläubige ist auf dieser Welt wie ein Reisender. Und der beste Proviant für einen Gläubigen ist Rechtschaffenheit, ist Taqwa. Also, wir müssen derart handeln, uns unsere Taten derart richten, dass sie für uns als bestes Proviant dienen. Wir haben das spirituelle Wasser erlangt durch das Bad des Verheißten Messias al-Islam. Von diesem zu profitieren und ist nun unsere Aufgabe. Auch das muss jeder Ahmadi beherzigen und verstehen. Wie glückselig sind auch jene, die mit absoluter Gehorsamkeit dem Imam der Zeit horchen, hören und diesen Folge leisten. Und diese Sachen sind es, die und jede Handlungsweise ist dann auch die dann dazu führt, dass man von den Segnungen des Khilafats profitiert. Im Heiligen Koran hat Allah Ta'ala auch jene zu solchen erklärt, die vom Khilafat profitieren, von den Segnungen profitiert, die Allah dienen. Diese Leute sind es doch, die auf den Wegen der Taqwa wandeln, der Rechtschaffenheit wandeln. Wie können wir also sagen, dass im Khilafat es weltliche Interessen geben kann? Und wie kann man behaupten, dass auch der Khalif vielleicht weltliche Interessen hat? Weltliche Interessen, jene, die weltliche Interessen haben, die haben keinerlei Spiritualität. Und sie versuchen auch, manchmal werden sie sogar mit all den möglichen Mitteln, die sie haben, nicht erfolgreich, ihre weltlichen Interessen durchzusetzen. Denn Erfolg ist doch eigentlich dass man das letzte Ziel erreicht. Aber jene, die Allahs Zufriedenheit erlangen möchten und Taqwa erlangen möchten, ihr Ziel sind keine weltlichen Sachen, sondern ihr Ziel ist, voranzuschreiten in Taqwa. Unser Ziel ist es, die Herrschaft Gottes auf der Welt herzustellen. Unser Ziel ist kein persönliches Ziel. Wir wollen die Flagge der Tawhid emporheben. Wir wollen die Herzen der Welt gewinnen und sie zur Flagge des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam führen. Das ist unser Sinn, das ist der Zweck unserer Tabligh-Veranstaltung. Um dieses zu erlangen, beten wir auch und wir sollten auch beten dafür. Und unsere Aufmerksamkeit sollte darauf gelenkt sein. Also das Khilafat arbeitet, um diese Ziele zu erreichen. Aber wie ich bereits erwähnt habe, muss man diesen Geist verstehen, muss man verstehen, was das Khilafat überhaupt ist. Und das kann man nur dann, wenn man absoluten Gehorsam zeigt und wenn man daran glaubt und fest daran glaubt.
So mag doch jemand sich noch so gelehrt und schätzen und noch so wortgewandt schätzen, sich erachten. Aber wenn er keine Gehorsamkeit zeigt, dann hat er keinen Platz in der Jamaat. Noch kann ihm seine Weisheit und sein Verstand nutzen. Der verheißene Messias, al-Islam, dieses Zitat des verheißenen Messias, al-Islam, sollten wir uns immer vor unseren Augen führen, dass es wichtig ist für den Menschen, es zu einem festen Bestandteil, Charakterzug werden zu lassen, dem Imam zu folgen. Und wenn sie dann aufrichtig und im vollsten Maße die Gehorsamkeit verinnerlichen, wenn sie den Anweisungen, die sie vom Kalifen erhalten, Folge leisten, wenn sie dann aufhören, zu versuchen, diese zu deuten, dann dann wird auch ihr Verstand und kann ihr Verstand von Nutzen sein und wird Früchte tragen. Ich möchte die restlichen Verse, die ich rezitiert habe, dann noch erläutern. Dadurch sehen wir, dass wir die spirituellen Höhen des spirituellen Himmels nur dann erreichen, wenn wir dieses Gebot, also gehorchet dem Propheten und gehorchet dem Gesandten, verinnerlichen. Und wir können nicht diesem Gebühren als Amtsinhaber dem gerecht werden, solange wir nicht absoluten Gehorsamkeit gegenüber dem Kalifen zeigen und nicht aufhören, seine Anweisungen nach eigenem Willen zu deuten. Manchmal ist es so, dass bestimmte Anweisungen sich ändern aufgrund der veränderten Situation oder Verhältnisse. Es passiert manchmal, dass, falls der Kalif etwas anordnet, dass man versucht, danach zu suchen, wer ihm denn diese Angelegenheit vorgetragen hat. Denn wer ist denn verantwortlich, dass er diese Sache oder jene Sache zum Kalifen getragen hat? Ein Amtsinhaber sollte sich nicht darum kümmern, wer eine Angelegenheit zum Kalifen bringt und etwas ihm vermittelt. Ihre Aufgabe als Amtsinhaber ist es, wenn Sie eine Aufgabe vom Kalifen erhalten, dass Sie versuchen zu recherchieren und zu versuchen herauszufinden, was die wahre Angelegenheit ist. Also Sie sollten nicht denken, dass diese Anweisung derart und derart zu interpretieren ist. Wenn es Missverständnisse gibt, dann sollen Sie mich anschreiben und um Klärung bitten. Genauso ist es auch für jedes Jamaat-Mitglied wichtig, dass er absoluten Gehorsam zeigt. Wenn sie dies tun, dann wandeln wir auf den Weg des Fortschritts und dann können wir auch die spirituellen Höhen erreichen. Und Allah sagt, wenn ihr emporsteigt in den spirituellen Höhen, dann ist euer Glaube so stark, wie die Berge fest in der Erde festgesetzt sind. Dann werdet ihr Fortschritte erlangen, sowohl im Westen als auch im Osten, auch in Europa, sowohl wie in Asien. Auch Amerika wird euer sein und auch Afrika. Auch in Australien werdet ihr die wahre Flagge des Islams wehen lassen können. Und auch auf den Inselstaaten. Ich möchte noch eine Sache hier anmerken, dass jemand den Vorwurf gebracht hat, dass einige halt darüber nachsinnen, dass der zweite Kalif gesagt hat, wenn Deutschland erobert wird, dann wird auch Europa erobert. Dieses Zitat vom zweiten Kalifen war auf einer Jalsa Salana, auf einem Banner zu lesen und das hatte jemand beunruhigt, dass sie hier sind und er hat behauptet, sie sind hier, um Deutschland zu erobern und sie haben ganz
gefährliche Pläne. Jener, der dies zum Ausdruck gebracht hat, ist ein Missverständnis dieses Herrn. Entweder er handelt aus mangelndem Verstand oder er hat keine freien Absichten oder er versucht dem Islam zu schaden, bewusst. Und auch jemand, dem diese Frage gestellt wird, ein Ahmadi, wenn er darüber besorgt ist, was soll ich jetzt antworten, dann ist das auch ein Fehler von ihm. Jene, die objektiv die Jamaat betrachten, die verstehen sehr wohl, dass die Missionsarbeit, die die Jamaat betreibt und die Dienste, die die Jamaat der Menschheit erweist auf der Welt, ist doch deshalb, dass man den Leuten die Lehre des Islam nahebringt. Mit Eroberung und Sieg ist keineswegs gemeint, dass wir etwa das Schwert benutzen werden und Kampf führen werden. Wir sind doch diejenigen, die als erstes verkünden, dass es keinen Zwang im Glauben gibt. Glaubenssache ist Privatsache für jedermann. Wie ich sagte, auf der Welt betreiben wir Missionsarbeit und verkünden die Lehre des Islam. Unsere Aufgabe ist es nicht nur Deutschland den Islam nahezubringen, sondern der ganzen Welt. Aber nicht mit dem Schwert, sondern indem wir die Herzen erobern. Indem wir die schöne Lehre des Islams den Menschen nahebringen. Und der zweite Khalif, wo er gesagt hat, dass Deutschland erobert wird, damit hat er doch eigentlich das deutsche Volk gelobt. Und diese Worte hat er gesagt, damals wurden einige Deutsche dort eingeladen zu einer Gelegenheit, zu einem Anlass. Und das war als Lob anzusehen. Und der zweite Khalif hat doch die Deutschen damals, diese Leute und die Fähigkeiten des deutschen Volkes gelobt, dass sie die Fähigkeit besitzen, als Anführer zu dienen und diese Leute zu leiten. Und diese Aussage des zweiten Khalifen sehen wir, wie sie sich heute bewahrheitet. Auch in der Europäischen Union sehen wir doch, dass Deutschland eine führende Rolle spielt. Also bedeutet der Islam doch, dass wir die Menschen mit Allah versöhnen. Und wenn es darum geht, dass wir Deutschland erobern wollen, dann geht es darum, dass wir die schöne Lehre des Islams den Leuten hier nahebringen. Vor einigen Tagen wurde das Grundstein für die Moschee in Wiesbaden gelegt. Einige deutsche Gäste waren auch eingeladen. Auch da habe ich einiges darüber gesagt. Und jeder, der da vor Ort war, hat gesagt, dass diese Botschaft, die spiegelt das wider, was in unseren Herzen ist. Heute haben wir die Möglichkeit bekommen, die Lehre des Islam kennenzulernen. Also sollten wir stets bedenken, uns vor unseren Augen führen, dass wir, wenn wir so handeln, indem wir Allah um Hilfe erbitten, dann wird Allah Ta'ala auch demjenigen, dem er es wünscht, die Möglichkeit geben, dass er diese Lehre akzeptiert. Also müssen wir nicht irgendwie uns fürchten oder auf irgendeiner Weise uns zurückzuhalten und auf der Art und Weise zu antworten, dass wir irgendwie auch unsicher sind. Weltliche Regierungen sind nicht unser Zweck, sind nicht unser Ziel. Unser Ziel ist es, die Menschen unter der Herrschaft Allahs zu bringen. Um dieses Ziel zu erreichen, muss jeder Ahmadi absoluten Gehorsamkeit in sich entwickeln für das Khilafat. Möge Allah Ta'ala jedem Ahmadi dieses befähigen. Amen. ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر